राधे राधे। Hello guys, you're watching German Gyan. My name is Nidhi Jain and guys, wish you a very happy Janmashtami. So wish you Radhe Radhe. And guys, in this video you gonna know that how Indians and Germany do celebrate this festival. I'm so much excited. I think so the whole India, Germany is super excited that yes, it's finally Janmashtami. So I hope you're also excited. Before starting this Janmashtami video, let me just tell you, my name is Nidhi and I am a CEO and the founder of German Gyan. So basically, German Gyan is a one-stop solution to make you learn German. Basically, we want to make you expert of German language. So in case you are looking forward for the online or offline class, then German Gyan provides you online and offline classes. In fact, we do provide teacher training program, exam preparation, brush up classes, verbal practice, whatever you can think around German, German Gyan is there to help you. Without wasting time, let's get started because I'm so excited for this video. Let's start. Janmashtami, auch bekannt als Krishna Janmashtami oder Gokul Ashtami, wird in verschiedenen Ländern auf der ganzen Welt gefeiert. Hauptsächlich von hinduistischen Gemeinschaften. Es markiert die Geburt von Lord Krishna, einem Avatar von Vishnu, einer zentralen Figur im Hinduismus. Warum wird Janmashtami gefeiert? Janmashtami feiert die Geburt von Lord Krishna, der im Hinduismus als 8. Avatar von Vishnu gilt. Krishnas Lehren, wie sie in Texten wie der Bhagavad Gita wiedergegeben werden, spielen eine bedeutende Rolle in der hinduistischen Philosophie und Spiritualität. Seine Lebensgeschichte voller göttlicher Wunder und seine Rolle im Mahabharat machen ihn bei Anhängern beliebt. Das Fest ist geprägt von Freude, Hingabe und einem Gefühl gemeinschaftlicher Harmonie, wenn Menschen zusammenkommen, um an sein Leben und seine Lehren zu erinnern. Indien. Bedeutung. Als Geburtsort des Hinduismus und von Lord Krishna wird Janmashtami im ganzen Land mit großer Inbrunst gefeiert. Große Feierlichkeiten finden in Mathura und Vrindavan statt, den Orten, die mit Krishnas Leben verbunden sind. Feierlichkeiten. Fasten, Andachtgesang, Dramatisierungen von Krishnas Leben und Dahi Handi. Janmashtami, das die Geburt von Lord Krishna feiert, ist ein großes Fest in Mathura und Vrindavan, wo Krishna vermutlich seine Kindheit verbracht hat. In diesen Städten im indischen Bundesstaat Uttar Pradesh finden einige der aufwendigsten und lebhaftesten Feierlichkeiten des Festivals statt. Jhulanotsav und Ghatas. Jhulanotsav. Bei diesem Fest werden wunderschön dekoriert Schaukeln in Tempeln aufgestellt, auf denen Idole von Lord Krishna platziert sind. Gläubige schwingen die Idole, während sie Andachtslieder singen. Ghatas. Jeder Tempel in Mathura ist während der Janmashtami-Woche jeden Tag in einem bestimmten Thema oder
in einer bestimmten Farbe dekoriert, bekannt als Ghatas. Raslila. Hierbei handelt es sich um dramatische Darstellungen des Lebens Krishnas, die sie insbesondere auf seine spielreichen und wundersamen Aktivitäten konzentrieren. Lokale Künstler führen diese Stücke auf, die ein großes Publikum anziehen. Vrindavan. Tempelbesuch. Banke Bihari Tempel. Dies ist einer der bedeutendsten Tempel in Vrindavan. Es gibt einen massiven Zustrom von Anhängern, die kommen, um den besonderen Janmashtami-Feierlichkeiten beizuwohnen, zu denen das wunderschöne Schmücken des Idols und das Sprechen besonderer Gebete gehört. Kirtans und Bhajans. Den ganzen Tag über singen Gläubige Kirtans und Bhajans und schaffen so eine Atmosphäre der Hingabe und Festlichkeit. Janmashtami Mitternachtsfeierlichkeiten. Genau wie in Mathura ist der Höhepunkt der Feierlichkeiten in Vrindavan das Mitternachtsreignis mit Aarti und Abhishekam. Die Tempel sind voller Gläubiger, die einen Blick auf die Gottheit erhaschen und an den Feierlichkeiten teilnehmen möchten. Tempel. Krishna Janmabhoomi Tempel, Mathura. Es wird angenommen, dass der Geburtsort von Krishna ist. Banke Bihari Tempel, Vrindavan. Einer der am meisten verehrten Tempel in Vrindavan. Prem Mandir, Vrindavan. Bekannt für seine wunderschöne Architektur und aufwendige Beleuchtung während Janmashtami. Janmashtami in Mathura und Vrindavan ist eine einzigartige Mischung aus Hingabe, Kultur und Tradition und zieht Tausende von Anhängern aus der ganzen Welt an. Deutschland. Janmashtami wird auch in Deutschland gefeiert, insbesondere in der indischen Diaspora und bei Mitgliedern der International Society von Krishna Consciousness. Während Deutschland überwiegend christlich ist, gibt es eine beträchtliche Hindu-Gemeinschaft und verschiedene Kulturorganisationen sorgen dafür, dass Janmashtami mit Hingabe und Begeisterung beobachtet wird. Feierlichkeiten in Deutschland. ISKCON Tempel und Zentren. ISKCON hat eine starke Präsenz in Deutschland und seine Tempel und Zentren sind wichtige Knotenpunkte für Janmashtami-Feierlichkeiten. Anhänger chanten, singen Bhajans und führen Aarti auf. Tempel sind wunderschön dekoriert und oft werden Theaterstücke oder Dramen aufgeführt, die das Leben von Lord Krishna darstellen. Indische Gemeinschaftsorganisationen. Indische kulturelle und religiöse Organisationen in ganz Deutschland organisieren Janmashtami-Veranstaltungen. Aktivitäten gehören Gemeinschaftsgebete, kulturelle Darbietungen und Feste. Sie bieten Familien die Möglichkeit, zusammenzukommen und zu feiern. Privathäuser. Viele hinduistische Familien
feiern Janmashtami in ihren Häusern. Familien feiern Fasten, schmücken ihre Häuser mit Bildern und Idolen von Krishna und erzählen Geschichten über Krishnas Leben. Es werden spezielle Gerichte und Süßigkeiten zubereitet, die mit Krishna in Verbindung gebracht werden, wie zum Beispiel Köstlichkeiten auf Butter- und Milchbasis. So guys, how was this Janmashtami video? I hope you are also enjoying this festival. We are also this festival. So see you in the next video. Till then, keep learning German with German Gyan. Take care. Happy Janmashtami. Radhe Radhe. Cheers.